Ich habe gerade gesagt, dass relativ wenig Loot-Spots kommen. Ja, da werden sicherlich gleich noch welche kommen, oder? Haha. Ja, also... Nicht, dass es jetzt am Anfang noch ein bisschen einfacher war und jetzt halt die wirklich schwierigen Kilometer kommen. Nein, nein. Ja, ich habe das Gefühl, du hast dich ein bisschen gleich. zu sehr angefreundet mit deinen Soundeffekten, mein Bester. Ich habe für dieses Game heute extra welche vorbereitet, das musst du überlegen. Mann, Digga, ich hasse dich. Ich Ja, muss aber wir trinken sind gleich. Also ein bisschen kann ich noch, aber dann müssen wir gleich trinken. Kannst du im Sitzen vielleicht trinken?